Oder heute ist doppelt. Ja, es wird jetzt schon. Also, fest im Monat ist bei mir noch. Ja. Aber ich weiß nicht, ob das so viel ist oder nicht. Oh, so viel. Keinen einzigen. Ich hab's gegeben, der kann nicht. Ja, du musst dir das Video anschauen. Aber der hat Dinges geweckt, was irgendwie mit. Was ist das denn? Das Graue, das immer wackelt. Dass ich die Schrift kommt und die Zahl. Das ist eine Anzeige. Graue. Achso, diese Gummis, das ist die Verbindung zwischen den. So. Grau und immer wackeln. Wie beim Gelenk. Bei dem Kram. Bei der Tram. Aber die Kram hat da ein Gummi und da ein Gummi. Der kann. Mama, die Kram hat da ein Gummi und ein Gummi. Ja, die sind jetzt irgendwie relevant. Ein Bus hat nur eine. So schnell halt. Auch nur eine. Ich habe die Rhythmus eingefallen. Nee, wenn wir uns heute mit deinen Eltern sind, dass wir davor uns eine Woche vorbereiten. Ja, das muss ich demnächst mal sehen. Nur die ganzen Mama, Bücher ist deine auch dann ein CE? muss ich nachmachen. Mama, ist deine Habe ich 4 Monate brauchst du, wenn du diesen Monat anfängst. Nee, wir fahren jetzt bis dann auf bei Gleichzeit, als ich geschaut habe. Wir fahren mit das Wasser. Kann man so Ja, der hat aber erst 3 Tage. das haben die nicht irgendwie geguckt. Ja, wir fahren. Ich glaube ja nicht. Wie? Ja, er hat halt dann Übungen. Aber das heißt eigentlich nützt ja gar nichts. Du musst, er hat ja noch keine Pflicht. Aber er hat das auch gefahren. Echt? Das ist direkt. Ja. Das würde sogar gehen. Aber Oma und Papa das halt mal die Pflicht stecken, das könnte so jetzt ja gut machen. Das kann man jetzt gerade nicht. So, nicht dann. Jetzt fahren wir mal los. November. Soll ich jetzt eigentlich ich habe den was Meine Damen und Herren, unsere Abfahrt verzögert sich um wenige Minuten. Wir warten noch auf Anschlussreisende. Ja. Wenn man mit dem Zug steht, Hier bin ich jetzt am Ziel, das ist neu. ja, mit dem will ich auch mit dir fahren. Und mit Oma. Fahren wir nochmal nach Bregenz. Oh, da hinten mit diesem kleinen Kleider. Vielleicht den Die ist gut gekleidet. die? Die ganzen Namen, alles das war die schon Leute, das wird der Schwader von dem Ja, ich sag mal. Zeig mal den mal aus. Oder? Das ist schon
frei sind. Mehrere Leute sind. Das ist eher schon frei. Gar nicht so. Ich habe noch jetzt einen Bericht gesehen, wie es eine Woche zu tun haben. Letztes erzählt, die konnten nichts machen. Aber das ist voll blöd, dann kann ich da wirklich nichts machen. Bekifft war nicht, oder? Das ist ja nicht sicher. Dort ist es total schön. Da hört man gar nicht. Ich schwöre dir, wenn wir Dänemark sind, wenn es regnet, ist es leider. Bis 40 Uhr regnet es. Das ging auch los. Nee, die ist halt ab. Obwohl, es kommt aber heute noch dazu. Ah ja. Keine Ahnung. Weißt du, ich hab was mit dem Sohn. Was ja gut ist. Ja, weil ich ja Egal. Jetzt ist zurück. Wir waren mehr Plätze. Das ist eine Hauptverteilung. Wo hin? Vom Wurscht? Du gehst hier. Okay, zurück. Ich stehe. Alle zurück. Meine Damen und Herren, ich begrüße Sie herzlich in der Regionalbahn aus dem Bahnwerk Friedrichshafen Stadt Schneide angenehm fahren. Unser nächster Plan die Sicherheit des Wintermann-Escher. Zu Ihrer Information, dieser Zug fährt in Friedrichshafen Stadt weiter als Wege Express nach Wilhelmshaven. Letzter Halt, Lindau-Eichach, Aufstieg in Richtung rechts. Das
Maul. Von der muss man Nächste Station, Wasserburg. Aufstehen für den Park rechts. Guapusa. Nächste Station, Nonnenhorn. Soll ich denn auch nicht will? Ich weiß nicht mal eigentlich, meine Nummer will. Bis dahin.
Nächste Station, Kressborn. Das darfst du nicht haben, du darfst nur 50. Also ich habe eine Weinrolle gekauft. Nächste Station, Langenargen.
Nächste Station, Ereskirch. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
Ausstieg in Fahrrichtung links. Nächste Station Friedrichshafen Stadt. Diese Zugfahrt endet dort. Vielen Dank für Ihre Reise mit DB Regio. Auf Wiedersehen.